Das klingt ja, beziehungsweise stinkt noch so ein bisschen wieder nach fiesem Dreckskampf hier. Ich glaube, ich habe recht. Das wurde nämlich gerade gespeichert. Aber es ist allerhand zu werfen hier. Oh. Okay. Big prizes, big prizes, play big to win big. Hey you go! Jenny, I can't do this right now. I promise, I'll tell you that secret. Here you go, kid. How can you refuse an offer like that from such a pretty girl? Win here and trade up to the big prize! How am I doing? Good luck, kid. Play big to win big. We're rooting for you. Ja, wo? Hö, weiß ich auch nicht so genau. Den muss ich nicht killen, oder? Oder muss ich auch den erschießen? Ach, okay, Entschuldigung. Hallo, Rattface! Oh, wer wusste, du warst so gut mit einer Schraube? Tja, Madame. Okay, hier geht's. Du hast es diese Zeit. Wow, du kannst eine Karriere aus dem Weg machen. Äh, hab ich schon. Aber schön, dass du dich... Nein! Fuck! No! I can't believe it. I can't believe it. You are so awesome. Big winner, big winner. Way to go, kid. Step right up to claim the big prize. Oh, go. Fischoo. Hey, Rattface. Remember that secret I was gonna tell you? Yes. I love you, Jackie Estacalo. Oh, fuck. Fuck. Oh, das ist gemein. Gemein. Das ist so gemein. Ja, genau. Ja, genau. Warte mal. Hier. Versuchst du mich etwa zu verwirren? Komischer Mann. Du auch. Gibt es nicht. Ich lasse mich nicht mehr verwirren. Naja, vielleicht schon. Aber nicht jetzt sofort. What the fuck? Ach, es ist wieder so einer. Na gut, ich werde hier ständig beschossen. Oh, WTF. Okay, ich lasse mich doch verwirren. Ist ja gut. Ist ja gut. Ich lasse mich doch nicht. So, Freunde der Sonne. Nee, das ist... Ach, Kinder was. Hier, da. Ach, der kann nicht so weit. Na gut. Ach, meine Güte. Das ist alles... Nicht so... geplant. Wo kommt denn dieses Licht her? Verdammt. Oh, Mann, der Sonne. Oh Junge, ich hasse diesen Typen mit ihrem Scheißlicht. Ja genau. Ich will mich auch sehr auf den richtigen Scheiß-Normal-Bachen. Leute. Ja, ihr mich auch, komm. Siehste, ich bin ein bisschen angepisst. Hallo und tschüss. Penner. Danke. So, noch jemand. Oh, zwei so gleich. Und der andere, der eine, hat sich überhaupt nicht darum gekümmert. So, hier, bleibt mal liegen hier. Ach klar, war klar, komm. Ja. Oh, diese blöden Fis-Nelken. Was geben die mir auf den Sack? Mhm, mhm. So. Ich hab sowas von keinen Plan. Oh mein Gott, von wo kommen die denn überall? Das ist der Wahnsinn. Es ist einfach der Wahnsinn. Ja, ihr möchtet auch. Ist okay. Okay. Wir können alle Magier haben. Du vor allen Dingen. Du ganz an erster Stelle. Danke. Yes. So, vielen Dank. Ach ja. Ja. Gott, dort gehen die mir alle auf die Nerven. Das ist okay. Ich bin das mal da. Okay. Ja, ist okay. Ist okay. Von wo? Oh, die sterben, alter. Danke. Und ich hab immer noch keinen Plan. So, komm mal her. Irgendwo sind hier noch Vögel. Ich weiß, aber... Wo? Ach ja, natürlich. Warum? Danke So Das kann nicht wahr sein, ey. Von überall kommen diese Pisser. Und überhaupt. Keine Monique. Ich liebe es. Ich liebe es. Ach ja. So. Ui. Munition, boah, ich trotzdem, Minion. Ha, hab ich's mir doch gedacht. So werde ich es jemals schaffen? Ich weiß es nicht. Möglicherweise. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Ich kann die alle absch... Warum dich denn nicht? Ach, dich auch. Na gut. Survive the ambush. Ja. Das war ein Akt. Äh? Das sah gerade irgendwie seltsamer aus. Ich weiß gar nicht, wieso genau, aber... Satan, das Spiel schafft es echt, mich an den Rand des Wahnsinns zu bringen manchmal. Aber ich spiele es trotzdem weiter, weil es irgendwie rockt. Irgendwie rockt's. Es macht Spaß. The darkness. Vom Siphon. Vor dem Angelus. Boah, hab ich so wenig Essenz gesammelt gerade. Das ist ja echt peinlich. Victor. Victor. Ach ja, und schon wieder Boss, oder was? Sorry about that, Minion. Ach ja, ey, was? Was wär das gerade? Autsch! Ach ja, ey, was? Oh, lass uns etwas randomes, Mrs. Smith. Oh, du hörst. Bruder, du wirst nie zerstören, Jackie. Die Schmerzen gehört mit uns. Was? doch irgendwo und das wahrscheinlich nicht nein irgendwie wo ist denn der typ ja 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 was macht ihr denn da ja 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 wie ich das liebe ja gibts mir ja nicht ja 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 ich habe das dumpfe Ich fühle mich. Ich habe gerade das... Hermin. Danke. Du bist auf deinem Knie. Du bist auf deinem Knie. Boah. Eier! Das kann nicht wahr sein. Ich habe gerade sowas von... kein Überblick mehr. Das ist ja Wahnsinn. Du musst... Shut the fuck up. Ich weiß nicht, wo du gehst. Ich weiß nicht, wo du gehst. Eigentlich bin ich nicht. Ich habe keine Ahnung, wo ich gehst. Aber das ist total okay. Beziehungsweise es wäre okay. Nee. So, du Penner. Gib mir dein Herz. Danke. Ja, natürlich. Ja, ist klar. Du seid jetzt alle auf Drogen, oder wie? Deswegen seid ihr auch so schnell. Ja, klar. Oh, Junge. Ey. Es geht gerade einfach gar nicht. Muss ich mal zugeben. Du musst wieder aufstehen. Du musst wieder aufstehen. Du musst wieder aufstehen. Was ist das Problem, Jackie? Ich weiß nicht, wo du gehst. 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 Du. Yes. Thank you. Ja, klar. Das ist immer das Gleiche. Komm her. So. Weg du bist. Dankeschön. Jetzt kann dieser blöde Penner mit seiner verfickten Lampe dran glauben. Wenn ich den denn finde. Wahrscheinlich findet er mich zu... Er ist. Und blendet mich. Ach, ne. Run! Geh weg von der Licht. Ja, würde ich gerne. Das würde ich gerne. Das hat ja auch lange genug gedauert, wa? Hier wird noch mal... Oh, lass uns etwas randomes Schiff machen. Paranoise. Ich denke, es könnte die Pointless in der Seite sein. Das ist so dark. Just how we like it.